Hallo und herzlich willkommen. Heute schauen wir uns Welle, Nolle und Malle an. Welle heißt wollen, Nolle heißt nicht wollen und Malle heißt lieber wollen. Die drei Verben werden nicht wie normale Verben konjugiert. Welle, Nolle und Malle im Imperfekt. Die Bildung von Welle ist wohl und eber und die Personalendung des Imperfekts, also MST musste sind. Dasselbe trifft auf Nolle und Malle zu, jedoch ist bei Nolle der Stamm Null und bei Malle Mal. Ihr müsst also nicht jede Form von Welle, Nolle und Malle im Imperfekt auswendig können. Nichtsdestotrotz seht ihr hier zum besseren Verständnis die Konjugationstabellen von Welle, Nolle und Malle im Imperfekt. Welle, Nolle und Malle im Perfekt. Die Bildung von Welle ist Volu, also der Perfektstamm, und die Perfektendung, also I ist die Id, I muss ist des Eron. Dasselbe trifft auf Nolle und Malle zu, jedoch ist bei Nolle der Perfektstamm Nolu und bei Malle Malu. Wieder müsst ihr nicht alle Formen von Welle, Nolle und Malle im Perfekt auswendig können. Hier seht ihr wieder die Konjugationstabelle zu Welle, Nolle und Malle im Perfekt. Noli bzw. Nolite. Der Imperativ von Nolle, also Noli bzw. im Plural Nolite, wird mit einem Infinitiv verwendet, um einen verneinten Befehl oder ein Verbot auszurufen. Zum Beispiel Noli corere, renne nicht, oder Nolite fugere, flieht nicht. Die Imperative von Welle und Malle werden in der lateinischen Sprache nicht verwendet. Vielen Dank fürs Zuhören, ich hoffe, es hat euch gefallen.